Hallo, ich bin der Ralf von Jotteland, heiße euch herzlich willkommen in unserer Jotte hier. Heute Abend gibt es Crepe mit Feuerzangenbowle und wie wir die Feuerzangenbowle machen, das würde ich euch gerne zeigen. Das ist eine gute Alternative zu Glühwein, Punsch und Chai. Bisschen aufwendiger vielleicht oder ja, vielleicht nicht aufwendiger, aber es gibt ein bisschen mehr zu tun, wie nur aus dem Topf zu schöpfen. Aber genau das macht es ja auch spannend, wenn die Feuerzangenbowle nachher so die Flamme lodern darum verbrennt und es einfach ein nettes Ambiente dann noch gibt. Für die Feuerzangenbowle braucht ihr eigentlich gar nicht so viel. Es ist ein Rotwein. Da empfehle ich auch durchaus einen etwas besseren Rotwein zu nehmen. Also es muss jetzt nicht der teuerste sein, aber so der billige Discounter-Rotwein geht auch. Aber ich sag mal, eine gute Grundlage schafft auch bei der Feuerzangenbowle ein guter Geschmack. Dann brauchen wir natürlich einen Rum. Beim Rum ganz wichtig, sollte 54% haben, was sonst brennt er nicht. Also mindestens 54%. Mehr ist auch nicht gut, also ich kann nicht 80%ige Strom nehmen, der brennt natürlich besonders gut. Aber geschmacklich ist der 54%ige einfach besser. Aber wie gesagt, 54%, weil 40% brennt nicht. Rein an Früchte tun wir meistens Orange und Zitrone. Die werden einfach nur in Scheibe geschnitten und kommen dann in den Topf rein, werden mit dem Rotwein dann aufgegossen. Von der Gewürze her haben wir Sternanis, Nelke und Zimtstange. Da braucht es auch jeweils nicht viel. Ich sag mal 1, 2 Zimtstange, 4, 5 Nelke und 2, 3 Sternanis. Das reicht auch schon aus, um der Feuerzangenbowle nachher ihren typischen Geschmack zu geben. Und ganz wichtig natürlich ist der Zuckerhut, den ich nachher dann mit dem Rum zusammen karamellisieren lasse und der so langsam in diese Feuerzangenbowle reinläuft und dann mit dem Zucker natürlich auch den Geschmack von der Feuerzangenbowle ausmacht. Wie gesagt, als erstes schneide mir die Früchte einfach in Scheibe. Wer mag, kann auch noch ein bisschen Orangensaft nachher noch dazu machen. Das kann man einfach ausprobieren, wie es einem schmeckt. Uns ist die etwas reinere Variante mit nur die Früchte drin und der Rotwein darum dann doch lieber. Die kommen einfach hier unten in den Topf rein. Das Obst ist im Topf drin. Wir werden jetzt die Feuerzangenbowle vorsichtig erwärmen. Dazu kommt der Rotwein in den Topf. Es ist jetzt alles drin in der Feuerzangenbowle. Das Obst ist drin, der Wein ist drin und die Gewürze sind drin. Was ich brauche, ist die Feuerzange, in dem Fall ein einfaches Blech. Auf dieses Blech kann ich den Zuckerhut drauflegen und der wird dann nachher mit dem Rum übergossen und angezündet, dann brennt er langsam ab, karamellisiert und tropft dann in die Feuerzangenbowle rein. Ein sehr schönes Schauspiel, solltet euch nicht gehen lassen. Man soll da gar nicht so viel umrühren, sagt man, sondern einfach diesen Zucker reintropfen lassen und dann einfach probieren, wie es schmeckt. Und wenn es nicht süß genug ist, dann kann man ein bisschen rühren. Aber ich würde gar nicht so viel dran machen, sondern einfach so, so wie es jetzt dann herunterläuft, dann auch diese Feuerzangenbowle, diesen Rotwein mit Früchte und Kräuter dann auch trinken. Wird sehr lecker werden. Jetzt werden wir dann die Lichter löschen und einfach den Rum auch anzünden und schauen, dass wir die Flamme so ein bisschen ja, einfach gezeigt kriegen, das Spektakel. Freut euch drauf, es wird gleich dunkel hier und dann geht's weiter.
Ja, zum Wohl. Ich sage wieder mal Dankeschön fürs Zuschauen. Freut uns immer wieder, wenn ihr vorbeiguckt bei YouTube. Ich hoffe, euch schmeckt die Feuerzangenbowle ebenso gut wie uns. Wir lassen die uns jetzt dann gehörig schmecken. Gibt noch ein paar Kräfte dazu. Bis dahin sage ich Tschüss und auf Wiedersehen. Euer Ralf von Jodeland. Lasst ein Abo hier, dann erfahrt ihr sofort, wann es nächstes Mal weitergeht. Bis dann, schönen Abend noch. Ciao.